Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Freut mich, dass ihr wieder dabei seid. Ja, heute ist ein schöner sonniger Tag und ich hoffe, dass er auch sonnig bleibt. Ja, heute haben wir ein Golf 6. Golf 6 und ja, es häufen sich wieder mal die Fehler. Das Auto ist hier, weil es ein lautes Klackergeräusch von sich gibt. Ja, jetzt denken vielleicht die meisten, ja, das liegt jetzt an der Kette. Nein, die Kette hat er nämlich schon bekommen. Das ist ein halbes Jahr her, dass er eine Kette bekommen hat. Jetzt war der Kunde, bei dem der die Kette gemacht hat, das war eigentlich ein Auto, was wir machen sollten. Aber wir waren vielleicht ein bisschen zu teuer. Ist manchmal so. Da muss man halt so hinsehen. Aber billig kann jeder. Und ich sag mal, ich mache es lieber ganz oder gar nicht. Ich weiß nicht, was da gemacht wurde. Es wurde auf jeden Fall die Kette erneuert. Ist ja alles gut. Aber jetzt macht er natürlich derbe Klackergeräusche. Und der es gemacht hat, der ist mit seinem Latein da am Ende. Und welche Klappergeräusche ich damit meine. Ich würde sagen, wir schleichen uns mal rüber zu dem Golf. Und dann zeige ich euch mal, wie jetzt so der Stand der Dinge da ist. Wie gesagt, ich habe den letzte Woche auch erst reingekriegt, habe mir das angehört. Entweder er hat was vergessen oder es ist wieder ein neuer Fehler, ein größeres Ding. Wir werden es ja sehen. Schauen wir es uns einfach mal an. Aber ich gehe erstmal davon aus, dass er was vergessen hat. Aber man kann ja schon mal das eine oder andere vergessen zu wechseln und schon bauen sich neue Probleme. Weil er wollte eigentlich, dass der Kunde nach VW geht und die das Auto durchchecken. Ich habe gesagt, bring mal her, wir schaukeln das Kindchen schon. Ja, muss man sich eben halt mit der Materie ein bisschen befassen, dann weiß man auch, woran das liegen könnte. Gut, ich würde sagen, wir schleichen uns mal in die Werkstatt und gucken uns das ganze Spiel dort an. Ja, Freunde, so, hier haben wir den Golf 6, den TSI mit dem komischen Klappergeräusch. Und ich würde mal sagen, ich führe euch das einfach mal vor, wie es denn so klappert. Und dann schauen wir mal, wo das Geräusch denn wohl herkommen könnte. So, stellen wir den Schlitten einfach mal an und gucken mal, was der Kunde meint. Die Motorkontrollleuchte leuchtet. Der hat 104.000 Kilometer gelaufen, was natürlich auch gar nichts ist. Aber ihr hört, so läuft er ganz ruhig. Ist also völlig unscheinbar. Wasserpumpe ist noch alt geblieben.
Also ihr merkt schon, irgendwas macht die derbe komische Geräusche. Wenn man den Schlauch jetzt abknickt, da verändert sich nichts. Verändert sich auch nichts. Also der macht ja schon, das ist mehr so ein, nicht so ein Rasseln, das ist mehr so ein metallisch, widerliches Geräusch. Also ich meine, das kommt von der Hochdruckpumpe. Aber das ist schon recht widerlich. Obwohl die soll neu gekommen sein. Und das gerade vor kurzem erst. Ja, da gibt es keine Veränderung. Der klingelt trotzdem noch so wie so ein Ascheimer. Ich würde sagen, wir bauen mal die Kraftstoff für die Hochdruckpumpe aus und prüfen die mal. Mal gucken, was wir da gemacht haben. Weil das ist ja nicht normal. Also der klappert ja schon, das ist schon derbe. So, auslesen werden wir den dann auch nochmal. Werden mal gucken, was drin steht. Und ja, schauen wir uns das Ganze einfach mal an.
Tja Leute, Kraftstoffpumpe habe ich ausgebaut, so, um zu prüfen, ob die den hier mit neu gemacht haben, weil das ist ganz wichtig, dass dieses Bauteil mit neu kommt, wenn man eine neue Kraftstoff-Hochdruckpumpe einbaut. Weil ohne das Bauteil ist das ganz schwierig und ich weiß nicht, ob das neu gekommen ist, weil hier innen drinne, wenn ihr das sehen könnt, da sind so Abdruckspuren. Ja, ob die jetzt so schnell entstehen können, das weiß ich nicht, oder ob das so auch im Neuzustand aussieht, das kann ich nicht sagen. Dazu habe ich mir mal einen neuen bestellt und ich habe unter anderem auch schon eine Hochdruckpumpe bestellt, weil es kann ja sein, dass die eine Macke hat, was ich allerdings nicht glaube. Ja, das wackelt auch hin und her. Ja, und ihr seht, da ist das auch genau das gleiche. Das sieht also ja für mich aus. Ja, ich kann das schlecht beurteilen, ob der jetzt neu ist oder nicht. Also von der Farbgebung her würde ich sagen, der ist alt. Aber der kleine hier, der kostet auch nicht viel Geld. Das kann man ausprobieren. Aber der Clou ist, wir haben ja keinen Niederdruck, sondern der Druck ist zu hoch. Und es könnte auch sein, dass das jetzt von der Kraftstoffpumpe im Tank kommt. Dass das Sieb verdreckt ist oder dass der halt Aussetzer hat. So jetzt im Fahrbetrieb hatte ich jetzt nichts festgestellt, dass der jetzt Aussetzer hatte. Aber das ist jetzt so die Maßnahme, was wir alles zu prüfen haben. Und ich mache erstmal das kleinste Bauteil in dem ganzen Ding hier, mache ich einfach neu. Und dann schaue ich mal, ob dann nachher irgendwie sich was verbessert. Glauben tue ich das jedenfalls nicht. Ja, stecken wir mal rein das Ding. So, ich würde sagen, wir stellen den Schlitten dann nochmal an. So, dann schauen wir mal, ob das Klingeln gleich wiederkommt. Jo,
Da ist es wieder. Das gleiche Klingeln ist wieder da. So, wir müssen jetzt einfach hingehen und den Kraftstoffdruck und den ganzen Zirkus messen, sonst wird das nichts. Sonst suchen wir uns hier dumm und dämlich und kommen zu nichts. Was haben wir jetzt gemacht? Wir haben die Kraftstoffdrücke geprüft. Wir haben den Pumpenkolben nochmal erneuert. Ich habe dann noch so ein paar Sachen kontrolliert und geprüft und wir sind dann zum Entschluss gekommen, dass wir die Niederdruckpumpe austauschen werden und den Nockenwellenversteller. Ich weiß jetzt nicht, inwieweit das jetzt original ist, dass man den oben am Stecker bewegen kann. Ich hatte den ausgebaut und da waren noch keine Siebe mehr drin. Irgendwie kam mir das alles so ein bisschen komisch vor und deswegen habe ich gedacht, ja, Nockenwellenverstellung, also das ist wieder so ein Ding, das könnte wohl vom Nockenwellenversteller kommen, der Öldruck gesteuert ist und da gucken wir mal. Auf jeden Fall dieses komische Fiepen wird wahrscheinlich von der Niederdruckpumpe kommen, die im Tank sitzt und die zeige ich euch mal eben. So, das ist ja hier die komplette Einheit. Diesen Dichtring, den müsst ihr mit neu nehmen. Die habe ich auch bestellt, den gibt es auch neu. Und einmal eine komplett neue Fördereinheit, weil die Pumpe selber hier drinne, die kann man nicht tauschen. Das ist also nicht ganz einfach, die zu tauschen. Man kann jetzt auch nicht sehen, ob das Sieb da drinne kaputt ist. Ich werde das aber nochmal auseinandernehmen, irgendwann mal die Tage, wenn ich dann mal Zeit habe. Aber wir werden das sehen, wir werden das kontrollieren und dann schauen wir mal und dann wird das schon gehen. So, ich habe eine neue bestellt, inklusive Dichtung und dem ganzen Zirkus hier, das muss alles neu. Das kann man nicht wiederverwenden, würde ich auch nicht, weil dann wird der Tank oben undicht, ihr tankt voll und dann läuft euch der Sprit unten raus. Und im Moment ist das keine witzige Geschichte, im Moment ist das sehr teuer. Ja, soweit dazu. Schauen wir mal. Ja, Leute, nachdem wir ja nun festgestellt haben, dass es nicht an der Niederdruckpumpe liegt, weil der Druck ist immer noch da und ich sag mal, es ist leiser geworden, aber das Problem besteht immer noch. Also liegt es nicht an der Niederdruckpumpe und es liegt wahrscheinlich auch nicht am Nockenwellenversteller, sondern jetzt habe ich einfach und schlicht und einfach gesagt, ich kontrolliere jetzt ganz einfach nochmal die Steuerzeiten, weil ich habe das jetzt schon ein bisschen weiter zerlegt hier. Ich habe da schon mal mit angefangen mit der Zerlegung, habe dann schon mal vorgegriffen, sage ich mal so. Und ihr müsst hier die Deckel abhaben und um die Deckel abzuhaben, müsst ihr natürlich auch ein Wasserrohr abbauen. Und ihr, sag mal, vom Kunden habe ich ja gesagt bekommen, dass der die Kette gemacht hat, das kontrolliert hat. Also seine Arbeit, also die Steuerzeiten nochmal kontrolliert hat. Aber was ich aber nicht glauben kann, weil jetzt das nicht so ausgesehen hat, als wenn da jemand bei war. Wir wissen ja, ab dem 16 Ventiler ist nur die Einlassnockenwelle überwacht. Und wenn die Einlassnockenwelle immer einen Fehler schmeißt, dass die Steuerzeiten nicht passen, dann kann das nicht passen. Das geht nicht. Das kann nicht passen. Das müssen wir kontrollieren. Das schauen wir uns an, das Ganze. Und ja, ich werde es einfach kontrollieren. Und dann sehen wir ja weiter. Und dann schauen wir mal. Ja, ihr könnt bequem schön jetzt da drauf gucken.
So Freunde, für das 1.4er, 1.2er 16V Triebwerk gibt es einmal dieses Teil und einmal Messuhr. So, die beiden Sachen, die braucht ihr auf jeden Fall. Und ich sag mal so, Messuhr einbauen, da brauche ich nichts zu sagen. Dann werden wir mal gucken, ob die Steuerzeiten jetzt wirklich passen oder nicht. Ich bin da einfach mal gespannt, wo die Reise so hingeht. So, hier werde ich jetzt die Messuhr einstellen. Sehr gut. So. Mal gucken, ob ich da so dran komme. So. Wird gehen. Schöner ist es natürlich mit einer zweiten Person. Habe ich jetzt aber nicht zur Verfügung. Also müssen wir jetzt gucken, wie da jetzt vorsichtig und so rantasten. Mal gucken, dass ich jetzt bis zu dem Punkt hochkomme, der Kolben wieder zurückgeht. So. Da wäre der Punkt. Mal gucken. Jetzt müsste das hier reingehen. Nee. Jetzt kommt der spannende Punkt. So, jetzt kommt der spannende Punkt hier. Also irgendwie passt das gar nicht. Also ihr seht ja hier schon, hier die Nippel, hier seht ihr sie. Und wenn das schon da anders aussieht als wie hier auf dem Blech, ja, braucht man nicht weiter gucken, oder? Weil die Steuerzeiten passen nicht. Ja, da hilft ja nur noch eins. Alles nochmal auf Anfang, das heißt alles nochmal raus, Steuerkettenkasten, dann die Steuerzeiten richtig einstellen. Was soll ich dazu sagen? Shit happens. Ich zeige euch das jetzt gleich nochmal hier vorne. Und ja, das ist natürlich, ja, ich sag mal, grober Unfug.
Ja, so ist das eben halt, wenn man sich darauf verlässt, was ja, Kunden so berichten. Und man sieht's, Steuerzeiten sind für den Arsch. Ja, so schnell kann das gehen. Wahrscheinlich hat er die Pumpe wahrscheinlich auch umsonst getauscht, weil die war wohl doch nicht kaputt. Ja, wie gesagt, das muss man jetzt mit dem Kunden klären, was der jetzt möchte und wie auch immer, was er tun möchte, tun sollen, was wir tun sollen, keine Ahnung. Ich weiß es nicht, weil wir müssten dann theoretischerweise seine Arbeit nochmal machen und das kostet Geld. Aber da wir da eigentlich nichts mehr zu tun haben, das ist Garantiesache von dem und er hat das zu beheben. Ganz klare Sache. Er hat das zu beheben, die Steuerzeiten passen nicht und so ist es eben. Ja Leute, so kann es gehen. So, ich wollte euch nochmal eben zeigen, dass die Steuerzeiten nicht passen können. Da unten ist der Punkt und da ist der Punkt. Und wenn man jetzt das mal ein bisschen so betrachtet, sieht man, dass die nicht in einer Linie stehen. Und gerade deswegen passen die Steuerzeiten dann auch nicht. Und dann macht die Einlassnockenwelle natürlich Attacke. Tja Leute, so schnell kann das gehen, dass man eben halt das überprüft, was Vorgänger gesagt haben. Und ich sage ganz ehrlich, er hat die Steuerzeiten hier nicht überprüft. Sage ich so, wie es ist. Das nächste Mal werde ich das auch andersrum machen. Dann werde ich erst die Steuerzeiten überprüfen und dann den Rest. Weil das gibt einem dann auch wieder Lehrgeld. Das ist dann eben so, weil ich bin davon ausgegangen, dass er die Steuerkette vernünftig gemacht hat und dass es da kein Problem gibt. Aber das Fahrzeug sollte nach VW gehen und die sollten das überprüfen. Ja, was hätte der Kunde dafür bezahlt? Diese Marge. Ja, das ist das Problem. Und das Problem ist jetzt ganz einfach, ja, wir werden das Ding hier wieder zusammenbauen und dann werden wir das Ding dem Kunden wieder übergeben und dann werden wir ihm sagen, einmal bitte nochmal. So ist das Leben, so schnell kann das gehen. Das Problem ist eben halt, wo Menschen arbeiten, passieren Fehler und hier sieht man es ganz offensichtlich, dass die Steuerzeiten nicht passen. Also, dann kann da nur eins überbleiben, das ist eben halt so, dass da mal was nachgestellt werden muss. Aber das Problem ist, der Steuerkasten muss wieder auf und um das wieder einzustellen, müssen dann natürlich auch wieder neue Schrauben und diese ganzen Geschichten, das sind wieder Kosten und diese Kosten übernimmt natürlich nicht unbedingt der Kunde und wenn die das schwarz gemacht haben, ich weiß es nicht. Ja, wer darf dann die Zeche wieder bezahlen? Ne? Dann wird sowas gleich wieder doppelt teuer und man hätte es ja auch vernünftig machen können. Aber in diesem Fall hat er wohl einen kleinen Fehler gemacht. Das kann nun mal passieren im Eifer des Gefechts. Da mache ich niemandem einen Vorwurf, würde ich auch nie machen. Aber wie gesagt, wir bauen das dann wieder zurück. Also wir bauen die Pumpe wieder aus und bauen die alte wieder ein. Und damit der Kunde da Kosten minimiert, ne, aus der Geschichte rauskommt, weil das muss ja nicht sein. So eine Pumpe ist ja nicht so schlimm, die brauche ich öfters, aber in diesem Fall war sie nicht kaputt, und wie gesagt, erst Steuerzeiten überprüfen, dann den Rest überprüfen. Kraftstoffdruck war zu hoch, ja, der Kraftstoffdruck, der ist zu hoch, weil die Nockenwelle, die Einlassnockenwelle natürlich nicht passt von den Steuerzeiten. Deswegen macht er auch im Leerlauf, der kann zwar laufen, weil das so minimal ist, dass es halt gerade so passt. Ich bin damit ja auch gefahren, also er ruckelt nicht, er macht nichts, da passiert gar nichts, aber ja, es ist eben halt so eine Sache, wenn da so ein paar Zähnchen daneben liegt,
geht der Spaß schon wieder los. Und ich sage ja, wenn man es einmal vernünftig macht und mit Zeit, ne, dann passiert da gar nichts. Aber wenn man da so eilig irgendwas zusammenschraubt, ja, geht das mal schnell in die Hose. Ja, ich würde sagen, damit wäre das Video hier mit dem Golf 6 und dem Klappern. Das Problem haben wir gefunden. Tja, da muss einer Nachhilfe leisten. Ist halt so. Für uns endet die Geschichte hier, dass wir wieder alles zurückbauen. Und dann schauen wir einfach mal, was dabei rauskommt. Ich werde euch darüber unterrichten, was dabei passiert ist, was dabei rumgekommen ist und wie wir hier damit weiterverfahren. Alles klar, macht's gut, danke fürs Zuschauen, abonnieren nicht vergessen, Klingel drücken, Daumen hoch. Läuft und ihr wisst ja, abschalten. Haut rein.